Grüezi zurück zu The Elder Scrolls Oblivion. Großmeister, ist das? Ja, Cyrus. Dies ist der Sohn des Kaisers, Martin Septim. Herr, willkommen im Wolkenherrschertempel. Wir hatten schon seit vielen Jahren nicht mehr die Ehre, einen Kaiser willkommen zu heißen. Ah, gut, danke. Es ist mir eine Ehre. Kommt, eure Klingen warten, euch zu grüßen. Ja, wie du siehst, es läuft alles weiter im Hintergrund. Ich muss mich entschuldigen. So, wie steig ich denn da jetzt ab von dem Scheiß? Lass mich runner. So, Pferd, du bleibst da. Genau. Ich hab jetzt ein paar Tage zwischenein mal kurz Pause gemacht mit YouTube. Ich war des Spielens ein bisschen zu müde. Jetzt muss ich halt wieder ein bissel was aufholen. Und mit Oblivion fangen wir gleich an. Wir sind hier im Wolkenherrscher-Tempel unterwegs, dass ich's grad außerbring. Aber es gibt noch Hoffnung. Hier ist Martin Septim, der wahre Sohn des Uriel Septim. Seid gegrüßt, Heil dir, Martin Septim. Heil. Eure Hoheit, die Klingen stehen euch zu Diensten. Ihr werdet hier in Sicherheit sein, bis ihr euren Thron besteigen könnt. Joffrey, ihr alle, ich weiß, was ihr von mir erwartet. Ich soll euer Kaiser sein. Ich werde mein Bestes tun, aber das hier ist alles neu für mich. Reden halten ist nicht meine Stärke. Aber ich möchte euch sagen, dass ich dankbar für euren Empfang hier bin. Ich hoffe, dass ich mich eines Tages eurer Treue würdig erweisen kann. Das ist alles. Habt Dank. Guten Abend. Keine besondere Rede, oder? Es scheint sie jedoch nicht gekümmert zu haben. Die Klingen salutieren vor mir und jubeln mir als Martin Septim zu. Ich will nicht undankbar klingen. Ich weiß, dass ich längst tot wäre, wenn ihr nicht gewesen wärt. Habt Dank. Aber jeder erwartet von mir, dass ich schlagartig weiß, was ich zu tun habe, wie ich mich benehmen soll. Sie wollen einen Kaiser, der ihnen sagt, was zu tun ist. Und ich habe nicht die geringste Idee. Glaubst, ich hab's? Wir müssen das Amulett zurückholen, du Affe. Selbstverständlich. Das Amulett der Könige. Dann können wir, ich, es in den Tempel des Einen bringen und die Drachenfeuer entzünden. Und die Invasion aus Oblivion stoppen. Und ihr werdet Kaiser sein. Der Kaiser. An diesen Gedanken muss ich mich erst noch gewöhnen. Auf jeden Fall müssen wir als Allererstes das Amulett zurückholen. Vielleicht weiß Joffrey, wo wir anfangen sollten. Weynon-Priorei, der Pfad der Morgenröte. Ja, das, ja. Stuhlgangwitze, das sparen wir heute. Amulett der Könige. Alle mit der daedrischen Magie Vertrauten kennen die nahezu undurchdringliche Grenze zwischen unserer Welt und Oblivion. Nach dem, was der Kaiser euch sagte, ist das Amulett der Schlüssel für die Bewahrung dieser Grenze. Was ich dort in Kvatch gesehen habe. Nach allem, was ich über daedrische Magie weiß, sind solche stabilen Portale unmöglich. Und doch waren die Tore nach Oblivion dort. Die alten Regeln gelten nicht mehr. Kvatch ist nur der Anfang dessen, was Mehrunes Dagon noch tun wird. Wenn das Amulett wirklich der Schlüssel ist, mit dem die Grenzen zwischen unserer Welt und Oblivion wieder errichtet werden können, dürft ihr keine Zeit verlieren, um es wiederzufinden. Da ist es ein Punkt. Daedra-Magie, bitte. Ich war nicht immer Priester. In meiner Jugend folgte ich einem anderen Pfad. Ich weiß über die verführerische Macht daedrischer Magie mehr, als ich möchte. Lasst es uns einfach dabei belassen. Ja, heast, dann fang net für was an, für was ich keine Ahnung hab. Ist klar, dass ich nachfrag, du, nein, du Zeck, du. Oblivion-Tor. Es hat eine Veränderung gegeben, die diese stabilen Portale nach Oblivion möglich macht. Joffrey glaubt, dass der Tod des Kaisers und das Erlöschen der Drachenfeuer die Schlüssel sind. Na gut. Sorgt euch nicht um mich. Ich weiß, dass ich hier in guten Händen bin. Naja, naja, so kann man's natürlich auch. Naja gut, da haben sie Angst. Ja, lassen wir's. Zwecks offener Tür war's gewesen, ne? Ich hätt die Tür zugemacht. Wurscht. Ihr habt euch als treue Diener des Kaiserreichs erwiesen und seid ebenso würdig wie die Klingen, Martin während dieser Krise beizustehen. Als Großmeister der Klingen wäre es mir eine Ehre, euch in unseren Orden aufzunehmen. Wollt ihr euch uns anschließen? Was sind meine Pflichten? Alle Klingen schwören, dem Kaiser als sterblichem Repräsentanten der Linie des Drachen des göttlichen Talos zu dienen. Boah, so viel dienen. Bist du deppert. Na ja, gut. Es ist mir eine Ehre, euch als Ritterbruder der Klingen in unseren Reihen willkommen zu heißen. Ach, oh, Amulett der Könige. Das stimmt. Wir müssen versuchen, das Amulett zurückzubekommen, bevor der Feind es außer Reichweite bringt. Ihr solltet zur Kaiserstadt zurückgehen. Baurus hat vielleicht etwas über die Meuchelmörder erfahren. Ihr findet Baurus in Luther Broads Pension im Elfengartenbezirk in der Kaiserstadt. Ach, dieses zufriedene Grinsen, ha? Die Klingen. Diese Festung ist gut mit Waffen und Rüstungen versorgt. Nehmt euch aus der Waffenkammer der Kaserne, was ihr braucht. Na, dann san ma sofort dabei, hörst. Wolkenherrschertempel. Dieser Ort wurde bei der Gründung des Zweiten Reiches von der Akaviri Drachenwache von Reman Cyrodiil errichtet. Seitdem hat er den Klingen als Hauptquartier, Festung und Zuflucht gedient. Wir können Martin hier beschützen, bis ihr das Amulett der Könige zurückgebracht habt. Na, jetzt hamma's beinand. Gut. Richtet Baurus einen herzlichen Gruß von mir aus. Sagt ihm, er soll sich nicht die Schuld am Tod des Kaisers geben. Es war gut, dass er euch zu mir geschickt hat. Mein Herr? Habt ihr etwas Zeit? Es gäbe da etwas zu besprechen. Was braucht ihr, Kamerad? Mein Ohr? Mein Schwert? Sagt nur. Das Reich von Oblivion. Wir wissen so wenig darüber. Was tun wir, wenn die Daedra, die wir sahen, nur der Anfang waren? Wir sollten uns wohl auf das Schlimmste gefasst machen. Ja, ja. Ja. Ich verstehe, was ihr meint. Und sehen die Man sollte sich wirklich Gedanken machen. Westflügel. Ich will in die Waffenkammer, ich will Rüstungen. Ja. Klingenbeinschienen, was hammer da? Handschuhe, Stiefel, Schild. Naja. Seid willkommen, Herr. Es ist mir eine Ehre, euch zu dienen. Na bitte, komm. Rolyant, bitte. Na, na. So fangen ma uns gleich gar net an. Brustharnisch, Klingenhelm. Oh Gott. Ja. Wenn ich jetzt anfang zu lesen, werren ma nie fertig. Guten Abend, Herr. Guten Abend, die Dame. Große Halle. Wo ist die Waffenkammer? Wo ist sie? Wo ist sie? Wo ist die Waffenkammer? Tür zu Wolkenherrschertempel. Vielleicht ist die Waffenkammer da herinnen. Ostflügel. Man weiß es nicht genau. Aha, das schaut sehr gut aus. Was ist da? Spielarten der Daedra. Oh Gott. Ach du Scheiße. Wisst was? Ich beende das Let's Play und werd nur mehr lesen. Schau. Sag ich dir warum. Die legendäre Geißel. Okay, das war net so lang. Haha. Was ist da? Tempelwaffenlager, das ist das, was ich suchte. Jawohl, jetzt hammer's beinand. Wow. Der Mann kann's. Klingenbeinschienen. Der Helm schaut aber geil aus. Stahlbogen. Reparaturhammer. Was ist da herinnen? Wow. Ich müsste etwas loswerden, gell? Aber weißt was? Wir könnten eigentlich ja immer wieder da herschauen. Die Handschuhe schauen geil aus. Was ist da? Kurzschwert, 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 Handschuhe. Tintenfass braucht ma net. Ja, ja, weitermachen. Wir kommen da sicher noch einmal her. Herr. Boah. Ja, begrüße. Begrüße. Wie schaut denn eigentlich unser Charakter grad aus? Unser Dulli. Naja. Aa net grad unbedingt a Welt-Haberer. Wart einmal. Naja. Naja. Lass ma das. Bist du deppert. Alter, schau dir den Scheiß an, aha. Weißt was? Wir werden jetzt was anderes machen. Scheiß auf das Pferd. Wart einmal, wo ist denn die Karten? Da. Wir reisen. Da müssen wir her. Elfengartenbezirk. Kaiserstadtpalast. Okay. Dann kenn ich mich da jetzt aa wieder aus. So, dann. Ich hätt gesagt, na, wisst was? Die Welt ist so groß da in diesem Spiel. Wir werden einfach weiter spazieren, beziehungsweise ohne Pferd dieses Mal. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, naja. Na super. Hector, ohne Furcht und Tadel. Hector heißt unser Charakter, genau. So, her damit. Mutterkrautzweig, auch schön. So, was haben wir da? Nix. Hut der Hasenpfote. Na, jetzt haben wir's benannt. Wart einmal kurz, jetzt muss ich das Schwert wieder wegstecken. Jetzt da. So. Du sollst es. Junge, ich hau dich gleich nieder. So. Ja, das ist das, wenn du halt 14 Tag zwischenrein nicht spielst. Da kann's dann zu leichten Komplikationen kommen. Nee, nee, komm, um da. Du Zeck. Was ist das? Sind wir hier bei Ariel? Inriel, Stufe 2. Wow. Wow. Also dieser Mann. Wow. Aha. Gold, Eisenbein, Kupfertoastring, cool. Was, Kupfertoast? Naja. Seit wann ist Toast aus Kupfer? Naja, solang es einen Trost gibt. Knochenmehl. Na? Ich durchstreife das Land auf der Suche nach Reichtum für Gortwog und Orsinium. Eines Tages werde ich den wahren Reichtum der Orks erkennen. Ihr seid ebenfalls auf der Suche nach Reichtum, nicht wahr? Möget ihr ihn finden und die Geschichten eurer Reisen zu Legenden werden. Aha. Hui! Weg is er. Na ja. Da hat er sich wegteleportiert. Warum kann ich mich an des net erinnern? Ich hab keine Ahnung. Schaut ja alles gleich aus irgendwie. Gruft von Riel. Es glitzert. Das Tor wird von einer Fernbedienung aus geöffnet. Ja, aber wo ist die Fernbedienung? Die werden wir doch wohl finden, irgendwo in diesem lüsternen Haufen hier. Naja. Hä? Oh. Ich war's aber net, gell, nur dass du's gleich weißt. Hä? Ah, da. Ja, der was. Achso, ich will das haben. Da hat er sich wegteleportiert, nur um 2 Sekunden später tot zu sein. Also wirklich, das war der exzellenteste Auftritt, den ich je von einem NPC gesehen hab. Dir sag ich's. So, her damit. Oh, sehr leicht. Bronzeamulette. Ich hab mir auch gleich in die Hosen gemacht. Gusch. Einmal du. Braucht ma net. Hä? Kapier jetzt net ganz. Au! Drecksau. Na bitte, hat sich auszahlt. Wegen einem Heiltrunk. Toll. Au! Hey! Au! Deine Eisenpfeile kannst du in den Popo stecken, du. Da muss es weitergehen, oder net? Ach so. Der Charakter kann ja net laufen. Na gut. Ich probier's einfach. Aha. Das soll mich jetzt da irgendwie erschrecken, oder was? Ja, und wie komm ich da jetzt wieder raus? Ah, da. Kann mir das bitte irgendwer verraten, was das soll? Ja, beeindruckt mich wirklich. Also deine Lichtshow ist sehr beeindruckend. Ich bin wie weggeblasen. Ja. Kupfer-Topas-Ring, okay. Und ich hab gelesen Toast. Na bitte, Gorsche. Ah. Ich höre ein Skelett. Heerst, wannst vögeln willst, dann sag's bitte gleich, aber hör auf, mich da zum Verfolgen, du Sack. Da waren wir schon drinnen, genau. Aha. Das wird der Weihbecken sein wahrscheinlich. Was haben wir da? Ah. Ich weiß, mit diesen Steinen kannst du später irgendwas machen. Ja. Ach Gott. Au! Au! Weißt was? Das wird mir hier schon langsam zu bunt. So, guck mal. Haha. Was ist da? Aber warum? Wo? Ha! Aua! Das ging in den Kopf. Kruzifix, du! Warte mal. Aha. Ach, so ein Schlingel. Na. Sag einmal. Sag einmal. Entropische Berührung. Aha. Das freut mich für die Berührung. Aber das muss ja irgendwie funktionieren. Warte mal. Ich hab einen glasklaren Blick vor Augen. Nämlich gar keinen. Ich weiß nicht mehr, was ich da jetzt grad tue. Ihr Magiewert ist auf dem Maximum, bleibt derweil geladen. Ja, aber i dät das gern in die Hand nemmen. Abstammender Siegelstein. I kenn mi bald gar nimmer aus. Was is, wann i das alles wegnemm? Aha. Na ja gut, passieren dut net viel. I mein, i hab das Grab dort zwar plündert, aber mein Gott. Wart amal. Hat sich da jetzt was verändert? Nö. Du kannst aber da die Steine net einsetzen. Das is ja das, was mi grad e bissel erwürmt, weißt? Da krieg ich glatt die Würmer. Ich hab keine Ahnung, was sich da herunten abspielt. Das tut mir echt leid. Und ich wiss halt jetzt aa net, wie ich da rauskumm aus dem Scheiß. Das is, wann die Neugier überwiegt, gell? Und du dich dann auf Sachen einlässt, die du eigentlich gar net willst. Weißt du was, wir lassen die Geister da unten umetum geistern. Eh schon wissen. Brauch ich nix mehr erzählen. Was haben wir da? Ah. Hä? Wart. Weißt du was, wir behalten uns die Steine einmal. Genau. Man weiß ja nicht, für was. Und bevor wir da jetzt blöd in der Gegend herumblödeln, werden wir uns einfach einmal zu diesem Baurus da begeben. Und warum ruckelt das schon wieder, Kruzifix? Da bin ich schon wieder narrisch. Oh. Kapsteinhöhle. Ich wollt eigentlich zum Baurus, aber irgendwie. Aha. Nehmt das. Boah. Das Mutterl weiß, was tut, ha? Wer bist du? Hast du irgendwas bei dir, was man nehmen kann? Nö. Außer nix, nix. Und du, Reithose mit, ja, wunderschön gemacht, wunderschön. Rostfarbene Kleidung, die können wir mitnehmen. Au! Billiger Wein, das Brot nehmen wir mit und den Käse. Genau. In Zeiten wie diesen muss man auch auf seine Ernährung achten. Schau. Muss man net, aber is a andere Geschicht. So. Na komm. Hund und Wolf fährt VW Golf. Ei, ei. Kusch. Das Katana is voll geil. Ah, da is e Truh, schau. Geil. Wir werden stinkend reich, Baby. Ja. Na, mit dem schlechten Gesang will mir aber keine. Aha. Bist du deppert? Hast du irgendwas dabei? Nö. Gusch, Hund. Dietrich. Spitzkacke. Sackleinenweste. Na, braucht ma net. Weißt du was, den Garn könnten wir ja verkaufen, oder? Gestepptes Wams. Oh. Also ich muss sagen, klein is die Höhle net. Schauen wir mal da weiter. Eiserner Dolch, Reithose, Dietrich, geil. Weißt was? Wir nehmen die Ausrüstung da mit, die Rüstung, die kennt ma verkaufen. Genau. Weil später dann werden wir uns ja bei die Klingen bedienen. So is halt der Plan. Nur, wenn ich en Plan hab, geht der meistens nach hinten los. Die Spitzhacke nehmen wir mit, die kennt ma verkaufen. Die 10 Gold. Da passiert einmal nix. Getreu dem Motto, der Weg war wohl nichts. Was is da? Kapsteinhöhle. Cool. Ich ahne Schlimmes, aber speichern. Au! Was habt ihr für Neuigkeiten? Es scheint, als habe das Reich aufgegeben, den Skooma-Handel in Elsweyr zu unterbinden. Und man sagt, Stammesfürsten unter... Was immer es war, jetzt ist es weg. Bist du deppert? Dietrich, immer gut. Ansonsten habt ihr eh nix dabei. Nö. Ah. Da hinten is ja ab. Alter, wie groß is denn die Höhle? Fackel. Braunes Hemd, das können wir verkaufen später. Hab ich das jetzt mitgenommen? Ja. Schaufel, Fackel. Genau. Und jetzt sind wir wieder voll bis oben aussi. Wurscht, wir werden da. Ja. So. Ich werd jetzt dann gleich Was is da entlang? Gusch. Dietrich. Da is die Höhle groß. Mit dem hab ich net gerechnet. Aber gleich so verworren, weißt so. Ha! Gusch. Sicher. Hey! Na. Ja, ja, Dietrich, Gold. Immer gut. Wow. Ja, wir werden jetzt das Ganze mal da beenden. Ich werd jetzt dann gleich fürs nächste Mal gleich weiter aufnehmen und dann werden wir uns beim Baurus treffen. Genau. Haha. Das Glück sei mit dir und in deinem Geiste. Darauf scheißte, wa? Na gut. Also den haben wir grad aus dem Leben subtrahiert. So. Spiel, du kannst aber gern dei überdrehte Musik jetzt einmal ad acta legen. Es ist nix passiert. Ja. Passt. Oh. Haha. Nein. Für was brauch ich? So. Für was brauch ich den Schas? Naja, irgendwo werden wir den Schas schon bringen, gell? Also dann, ich wünsch dir was, sei brav und ja. Mach das Beste aus diesen Zeiten. Baba dabei.